Grüß eich, der Fire is da. Ja, is soweit, ich hab's gschafft, bin online gekommen, hat sich alles a bissl rausgezogen, hab noch eikaufen müssen. Ja, wie's halt so is, Hausarbeit machen müssen und alles. Hat sich a bissl aufgeschoben heit, aber dafür haben wir ja heit Freitag, deswegen haben wir erst einmal mehr oder minder Open End. Wir werden a Pause zwischendrin machen, weil ich irgendwann was essen will. Und mir muss beim Fressen keiner zuschauen. Aber sonst, naja, egal, derweil. Ja, heit spielen wir wieder Medieval Dynasty. Und ich muss, zefix, jetzt hör ich mich selber. Besser. Entschuldigung. Und ja, wir starten heit nochmal nei. Ich mein, wir haben ja jetzt ganz viel gelernt. Wie zum Beispiel, Futter für Viecher is nimmer bloß a Krautkopf, sondern mehr Zeig. Und dann hab ich die Einstellungen soweit angepasst. Wir haben jetzt eine Jahreszeit, die nicht mehr aus 3 Tagen besteht, sondern aus 10 Tagen. Was das Ganze natürlich deutlich in die Länge zieht und man in einem Jahr deutlich mehr schafft. Wir haben also mehr Zeit in einem Jahr, Geld zum Verdienen, für die Steuern und für alles, was so anfällt. Wir haben mehr Zeit, Leut zum Überreden, wir haben mehr Zeit, bevor wir alt werden, zum Heiraten und Kinder zum Kriegen, was ja ein definitiver Punkt wäre, den wir hier erreichen müssen. Dazu kommt jetzt, dass ich es mir einfacher gemacht hab und ich hab ausgestellt, dass ich a Gewichtsgrenze hab. Die hab ich ausgestellt. Das geht mir auf den Sack, dass ich da bloß vier Steckerl Holz mitnehmen kann und dann muss ich wieder schauen und wieder nei rennen und ja, das ist ein gewaltiger Einschnitt in der Schwierigkeit des Spiels, aber wie gesagt, ich spiel aus Spaß an der Freude und nicht um mich da groß zum Ärgern. Na, außer bei FIFA vielleicht, da spiel ich eigentlich bloß, um mich zum Ärgern. Aber das sei dahingestellt. So, dann switchen wir jetzt da um. Daher. Genau, das Bild is auch da. Hi Chris, schön, dass du vorbeischaust. Ich wünsch dir dann auch einen schönen Stream. Lass krachen. Heit FIFA oder Formel 1? Achso, Ton fehlt noch. So, jetzt müsste er passen dann. Genau, so. Ein neues Leben beginnen. Ich hab die Story vorneweg übersprungen. Wer die sehen will, der soll unter Hashtag 1 schauen. Wir können da schon mal ganz viel Zeug einsammeln jetzt, bevor wir unten ankommen. Alles das, was wir vorher nicht haben machen können, weil wir's nicht gewusst haben. Ah, Weekend League heit? Na, merci. Kannst mich jagen mit. Oder kannst mich jagen mit. Mach ich nimmer. Schmarrn. Macht mich mehr kaputt, als dass ich Spaß dran hab. Lass ich einfach weg jetzt. Ich hoff, dass vom Ruckeln her geht bei euch. Ich hör schon wieder irgendwelche Vibrationen. Was ist das Ziel bei deiner Weekend League heit? Oder das Wochenend? Ich danke dir, schön, dass du vorbeigeschaut hast. Schön, dass du vorbeigeschaut hast, und dann wünsch ich dir viel Spaß, viel Vergnügen beim FIFA-Spielen. Mach sie platt. Ich erwarte, dass du Elite holst, das schaffst du. Hab kein Ziel, wollte zocken, nur weil ein paar Leute es gerne mal sehen wollen. Ja. Sag einer, dass Weekend League scheiße is. Weißt, was ich mein. Na, dann wünsch ich dir viel Erfolg, viel Glück. So, da vielleicht noch e paar Steindl. Nemm ma aa gleich mit. Da fallt ma ei, dass ma ja grad eben schon die erste Stufe gestiegen sin. Wenn ich schon so anlach, de Stein, dann geh ich wieder eige. So. Da steht er. Hallo Unigast. Das les ich jetzt aa net alles vor, das hammer alles nämlich schon mal gehabt. So. Schön, die ersten Bretter schon geklaut. Da sehen sie mich. Is da hinten aa noch irgendwas versteckt, was ich net klauen kann? Na. Ein Stein. Ja, toll. So. Grundsätzlich bleiben wir schon in der Ecke, wo wir auch das letzte Mal gebaut haben. Was wir aber diesmal machen, ist, dass ma vielleicht e bissel weiter naufgehen. Ja, mal schauen. Da sin mir jetzt e paar Steine entgegengegangen. So. Laufen und sammeln. Beeren sammeln is ganz wichtig am Anfang, beziehungsweise das machen ma später dann einen ganzen Tag lang, weil wir aus den Beeren nämlich Unmengen Dünger machen können. Du mal den Rüssel da rausschauen. Aber dass er bloß Steckern aufhebt auf die Schnelle, ha? Überhaupt keinen einzigen Stein mehr. So, da sieht man die doch auch. Da wird sogar mir schlecht, wenn ich da hinschau. So, dann gleich wieder hier nochmal drauf, damit es schneller geht. Vom Einsammeln her. Und wir werden voll sammeln jetzt die ersten 10 Tage. Dass einmal richtig schön Vorrat da ist. 45 Steine haben wir schon. Weil ich möcht, wenn's geht, meine erste Hütte gleich aus Stein bauen. So, da haben wir das letzte Mal aufgeschlagen. Das werden wir auch nutzen. Für die Felder, für die ganzen Gebäude, die wir alles bauen, weil wir einfach hier wahnsinnig viel Platz haben. Aber ich möcht halt gern noch weiter drüben anfangen und mich dann weiter ausbreiten. Bisschen mehr Luft drin haben diesmal. Ja, so weit ist doch noch gut. Steine. Nicht zu knapp. Den können wir, der wird nichts groß. So viele Sterne, das haben wir das letzte Mal alles flackern lassen. Haben wir natürlich. Grüß dich, Zombiefucker. Schön, dass du da bist. Schön, dass du vorbeischaust. Freut mich sehr. Ruckelt's wieder so brutal? Jetzt muss ich kurz da umswitchen, weil jetzt sind wir unten angekommen. Genau. So. Zweimal Grüezi gesagt. So, und dann bauen wir uns unsere Woche war okay. Im Großen und Ganzen. Hab's mir schlimmer vorgestellt. Ja. Das war's dann auch schon. Mehr gibt's bei mir eigentlich nicht zu erzählen. Sonst geht's mir soweit gut. Ich hoff, bei dir ist auch alles fit. So. Und hier möchte ich mein Haus hinbauen. Da hinten. Bei dem Wasserfall. Und dann mähen wir einfach davor alles weg. Ja, das können wir ja alles klein machen dann. Und dementsprechend machen wir jetzt erstmal eine Axt. Ich hoff, bei dir ist auch alles fit und bei dir verlief die Woche ähnlich gut wie bei mir. Aber vielleicht bauen wir's doch ein bissel weiter unten hier. Dann müssen wir nicht gleich so viel wegmachen müssen. Da so. Das ist eh geil. Dann fangen wir da an. Ja, wir machen das jetzt da. Ja, passt soweit, muss jetzt noch ein bissel Hausarbeit machen. Das kenn ich. Hausarbeit gehört halt einfach zum Leben dazu. Der hat mir noch nicht gefallen. So. Weil wir ja noch keine Schaufel nicht haben, können wir die Stempel auch nicht wegmachen. Ja, wo ist er? Haben wir jetzt schon fünf Bäume aufgekloppt. Schaut so aus. So, und dann kommt hier jetzt unser Häuschen hin. Weil ich das da gerne hätte. So. Dann mal ins Inventar gucken. Weil wir haben ja den Hammer bekommen. Dann setzen wir auf die 2. Dann dän wir gleich was essen. Toll sind die Äpfel lecker. So, dann trinken wir noch einen Schluck. Stoffsauger lässt den Stream laufen. Bis später. Merci dir für deinen Support. Danke dir und ja, bis nachher dann. So. Passt. Und dann können wir nämlich hier, was ich rausgefunden habe, gleich ändern auf Steinwand und auf Steinwand und auf Fensterwand aus Stein und auf Steinwand und auf Steinwand. Und ich hätt hier an der Seite gerne noch ein Fenster. Da zirkt's zwar dann ein bissel, aber das is ja uns wurscht. Türe mit Stein. Und dann müssen wir das hier auch ändern. Aus Stein. Aus Stein. Und dann können wir hier nämlich. Ah, da brauchen wir Bretter für. Ja, Bretter haben wir noch nicht. Dann machen wir ein Strohdach drauf. Als nächstes gehn mer Stroh sammeln. Wir haben kein Rundholz mehr. Echt jetzt? Am Baum stehen lassen, ne? Ja. Nicht wirklich. Die hört auf. Sechs. Neun. Ich weiß. 12. 15. Wieso hab ich den vergessen? Na, glaab mer. Geht gar net, dass der da noch steht. Aber mindestens einer liegt doch da noch, sag ich doch. Schön. Wo ist der andere jetzt hingefallen? Da ist der hingefallen. So, und dann runter ans Wasser. Und das Zeig sammeln. Dafür müssen wir aber noch die Fackel einbauen. Können uns gleich zwei Zacke machen, das hab ich schon gesehen, dass wir das brauchen. Können schon mal vorarbeiten mit dem Zeig, das brauchen wir nämlich auch bald. ist jetzt das nächste? Das ist aber weiterhin da vorne. Also müssen wir da ein Stück laufen. Okay. Kopf nach unten, sammeln. So, dann machen wir ein kleines Nickerchen. Tag 1 ist damit nämlich schon beendet. Wir haben es nicht ganz geschafft, unsere Hütte fertig zu bauen, aber das ist okay. Das geben wir jetzt, dann haben wir voll gesammelt. Wie gesagt, die erste Jahreszeit wird jetzt eigentlich rein aus Sammeln bestehen. 10 Tage sammeln wir alles, was wir irgendwie sammeln können. Wir werden dann schon ein Ressourcenlager bauen. Womöglich auch schon Holzhütten und ein zweites Haus, damit wir auch bald und schnell Leit einstellen können. Dass wir vielleicht im ersten Jahr gleich heiraten. Genau, aber das Ja, ist jetzt nicht der zwanghaft spannendste Teil zum Zuschauen. Aber gehört halt dazu zum Spiel. Und die Jahreszeit mit 10 Tagen ist jetzt extrem lang. Das merkt man ganz brutal. Man kann es aber noch weiter stellen. Ich glaube, man kann bis zu 15 oder 20 Tage sogar einstellen. Ich hab's gemerkt, ich hab ein privates Spiel auch am Laufen. Da hab ich 7 Tage eingestellt. Das ist schon sehr lang alles. Aber man hat halt deutlich mehr Zeit, sein Zeug zum Schaffen. Man muss sich nicht so stressen, man muss nicht auf den letzten Tag dann umeinander laufen und Geld verdienen. Das kann man alles nebenbei machen. Das ist schon schön. Ja. So, dann haben wir das jetzt auf volle Lotte und dann können wir uns da Gedanken machen ums nächste. Jetzt wird erst einmal gesammelt, bis wir 500, 600 Stroh haben. Dann bauen wir die Hütten fertig, dann können wir schon das nächste Mal unter Dach schlafen. Dann deren wir Unmengen Bäume fällen rund um uns. Dann werden wir mindestens einen Tag nur auf Jagd gängen, dass wir Viecher holen, dass wir Fleisch ranbringen, dass wir Fell ranbringen, Leder. Ich hab nämlich gemerkt, dass man mit den Taschen gut Geld verdienen kann. Allgemein mit Nähsachen kann man sehr gut Geld verdienen, hab ich gemerkt. Ist natürlich anfänglich hinfällig, weil wir gar nicht so viele Möglichkeiten haben zu nähen, bis wir die Naahhütten haben, und dann bin ich auch nicht der Fan davon, mich da selber hinzustellen und das zu machen. Da suchen wir uns dann eine nette Dame, die das für uns macht. Eine Schneiderin werden wir uns da holen. Baam wachsen ja noch. So, das is doch alles schon ganz schön. Und merci für drei Zuschauer und drei Likes. Ihr seid ja der Oberhammer. Heit is schnell gange. Jetzt trinken wir schnell en Schluck. Ja, das is genau das, was ich haben wollte, dass du mir jetzt was von dem verzählst. Jetzt machen wir erst einmal schnell e Fackel, dann kann ich das vielleicht weglegen. Ja, hat funktioniert. Nein, hat nicht funktioniert. Müssen wir schnell so machen. Muss ich wieder was wegklicken. So. Ja. Ja, na, na. Was lange währt, wird endlich gut. 300 haben wir. Ja, mir werden schon am Weg stehen. Und dann werden wir für alle Getreidesorten von Anfang an gleich Felder schaffen. Dass wir alles von Haus aus anbauen können. Also uns nicht auf Zwiebeln versteifen wie bisher, sondern wirklich volle Lotte raushauen, was geht. Wir werden auch genug Geld bis dahin geschafft haben. Dass wir zwischendrin schon Spitzhacken kaufen können, dann können wir uns nämlich schon früher Eisenzeig machen. Das läuft jetzt alles schon im ersten Jahr ab. Da werden wir bis Mitte vom Jahr, also bis Ende Sommer, werden wir das alles gemacht haben. Das ist drastisch der Unterschied. Unter anderem liegt's halt auch einfach daran, dass ich jetzt hier einfach durchrenn und eisammle und eisammle und eisammle, ohne dass ich mir Gedanken machen muss, dass ich alle 2 Minuten irgendwo hinlaufen muss und das Zeig loswerden muss. So, die 500 haben wir voll, aber wir machen weiter. Was haben wir jetzt? Aber wir sind in der 404 vorhin rauf, das heißt, sie haben wieder was verändert und ich weiß nicht was, aber das finden wir schon noch raus. Ich hätt's auch lesen können, ne? Haben wir da noch voll oder haben wir noch richtig voll? Wenn wir das mal komplett abernten, kann man eigentlich auch mal machen, dass wir dann wissen, wie viel, dass wir da rauskriegen aus einer Ernte. Überleben, neues Dings, so. Mehr Gesundheit. Erfassen von, das machen wir. So. Jetzt fallt mir auf, dass uns dann langsam wieder der Hunger packt. Das heißt, wir müssen dann was essen und das wird uns ausgehen, wenn wir das jetzt durchziehen. Was jetzt der Grund dafür ist, dass wir zurückgehen, das Haus fertig bauen. Und dann fangen wir an, Baam zum Fällen. Wir nehmen jetzt erst einmal den Weg und dann werden wir nämlich da schon den ersten Weg bauen. Weil da müssen wir nicht viel für machen. Und zwar bauen wir den daher, weil da ist eh schon ein ausgetretener Pfad. Und zwar ist das so. Straße. Da können wir umsetzen und dann ziehen wir den einfach gradaus dahinter. Bis daher, weil da geht dann die nächste Straße weiter. So. Jetzt haben wir da einen Weg gebaut. Und dann bauen wir auch gleich einen Weg hier in das Haus hinein. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Da haben wir doch einen Baum vergessen, sag ich's doch. Und er trifft mal wieder nicht. Der Pflaumenschädel. Gewinnung haben wir jetzt auch den ersten Überlebenspunkt. Dann setzen wir da gleich an. Jetzt machen sie's aber. Ja. Und dann die zwei in die Hand, wobei wir uns da auch gleich einen neuen Hammer machen werden. Weil der wird nicht so lange überleben. Dann werden wir jetzt in die Truhe schon mal die Klamotten reinlegen, die wir, ach, wir haben keine Überklamotten diesmal. Okay. Aber ich weiß nicht, wie viele Bretter brauchen wir für den Zuber, den ich gerne haben möchte. Nicht genügend Ressourcen, sechs Bretter. Dann geben wir die Bretter da mal zur Seite. Die Federn dän mer zur Seite. Alles andere kann man die ganze Zeit brauchen jetzt. So. Also wir brauchen ungefähr 5000 Beeren. Vorher bin ich nicht zufrieden. Aber das brauchen wir erst am letzten Tag vom Frühling, brauchen wir 5000 Beeren, müssen es da sein. Und wir haben jetzt schon die ersten 100 zusammen. Und wir haben eigentlich nicht viel geerntet, weil wir waren jetzt nicht deswegen unterwegs. So. Die Birken hauen wir weg. Die brauche ich wirklich nicht in meinem Garten. So, dann essen wir mal eine Kleinigkeit wieder. Okay. Ein Ressourcenlager haben wir jetzt freigeschalten. Das ist sehr gut. So. Weil wir da so einen schönen Weg hergemacht haben, ziehen wir den jetzt einfach grad aus der Hintere. Nochmal. Dann können wir nämlich gleich einmal schauen, wie das ausschauen wird. jetzt das Ressourcenlager dann herstellen, oder? Oder wollen wir das nur weiter hinten haben? Mehr Wege. Jetzt gefällt's mir besser. So. Dann möcht ich ja noch, also wobei, das kann man anders machen. So, jetzt haben wir da. So. Geht net. Da geht's. Schön eikasteln bis runter zum Weg wieder. Genau. Können wir schon ein bisschen schräg machen. Ah, da ist schon wieder Weg. So. Und dann tät ich gern da nauf. Wegerl ziehen. Dann können wir jetzt schön an die Wegerl irgendwo was hinbauen. Dann machen wir noch ein paar Speere. Stelle eine Hasenfalle auf, produziere ein Steinmesser, Jagd auf ein wildes Tier und die Jahreszeit überleben. Was natürlich auch der nächste Punkt ist, wir haben weit nicht mehr so viele Quests zu machen, weil die oftmals eben an einem, was soll denn da hängen? Pfui Teufel. Vom Frühstück was hängen am Pulli. So, dann haben wir jetzt hier den Speer, den wir auf 8 setzen, weil wir noch keinen Bogen haben. Und dann gehen wir mal jetzt dahinter und hauen das Reh zusammen. Und danach vielleicht nur den Hirschen. Oh, sowas von Headshot. Und weil er stehen geblieben ist, ist er gleich der Nächste. Ich hab drüber geschmissen. Ich hab vergessen, dass ich nicht aufziehen muss. Ah, ich muss ein Messer machen, klar. Machen wir ein Messer. So. Steht grad keins neben mir, oder? Ja. In dir stecken mehrere Holzstecker und du rannst immer noch weg. Und der Streif. verpennt, wir verdursten grad. Ja, ich weiß. Ei, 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 ich hab verpennt, was zum Drinke zu geh. Besser. So, jetzt können wir den Hirsch häuten. Jetzt haben wir ein bissel Fleisch. Dass wir erst einmal wieder ausgesorgt haben, was das Essen angeht. Ja. Sorry, aber ins Mikrofon rülpsen ist asozial. So. Tag 2 geschafft. In unserem hübschen Steinhäuschen. So. Jetzt wird da alles weggehaut, was irgendwie wegzuhauen ist. Nochmal vier Hackis. Den kann man vielleicht nur haben, dass man da jetzt ordentlich Holz fällen kann. Ja. Das ist gut, dass wir da jetzt auch schon den ersten Punkt haben. flackern noch ganz viel Federn. Federn wichtig, weil Pfeile später dann. So. Gebäude, Lager. Das ist das fürste Lager, das können wir da eigentlich fast überall hinstellen. Wir haben da jetzt den Weg gemacht. Ja, da unten. Ah. Da ist der Weg, den wir gemacht haben. Da rüber. Und da oben, dann bauen wir da jetzt das Ressourcenlager her. Weil ich das doch einigermaßen gerne in der Nähe von mir hätte. Das heißt, wir können da jetzt wieder einen Weg setzen. So. Ist jetzt nicht zu weit weg von uns. Finde ich gut. Aber nicht unser Auftrag heute. Unser Auftrag heute heißt Bäume fällen. Sei denn, wir sehen grad irgendwo einen Hirschi. Den könnten wir dann mitnehmen. Oh, die Hasenfalle habe ich noch nicht aufgestellt. Eilt aber auch nicht. Wir haben noch nicht einmal annähernd 5 Tage geschafft. Aber die stellen wir trotzdem jetzt schnell auf, damit ich sie nicht vergiss. Ich kenn mich ja. So ist es ja nicht. Da haben wir grad einen Baustein stehen lassen. Wir können das auch noch einbauen. So. Weil da können wir dann ganz viel Felder hinmachen. So. Aber wenn das Zeug da so wackelt, ruckelt schon ganz schön, hä? Also jetzt find's sogar ich extrem gerade. Dann mal lieber raus da, so. speichert aa, wenn mir jetzt dann wieder vorgängen ins Dorf. Das müssen wir ja früher oder später machen. Um uns die Aufgabe vom Uligos zum holen. So viel Zeig produziert haben, was ich verkaufen kann, dass wir gleich mal genug Geld hätten, um unseren Bogen zu kaufen. Den hätt ich gern gleich. Weil das Jagen mit dem Bogen deutlich leichter ist als mit dem Speer. Da wollt ich her. Da wollt ich her. Und dann essen wir jetzt einmal da. Ziehen wir zusammen. Haben wir die Baumgruppen jetzt zusammengehauen, ja? Gut. Da steht noch einer. Vier Bamminit, die gängen mir nimmi auf den Sack. Die will ich da aa net haben. Jetzt ist aber Kopf dort. Find ich jetzt grad nicht so schön hier. So. Die haben, der Wind kann da mal auch abflauen. Und wir nähern uns der nächsten Baumgruppe. Beziehungsweise sagen wir es so. Wahnsinn. Wir schlachten uns jetzt da einfach durch den Wald durch ins Dorf zurück. Aber ich hab nichts verpasst, oder? Nein. Da ist es. Und zack, die nächste Stufe. 51 Holz. Das ist mir nicht genug. Baumfeld, Baumfeld nicht. Einen Schluck trinken. So, jetzt muss ich ganz kurz was erledigen hier. Das ist wichtig. So. Wir haben was getrunken. Wir können wieder weiter Bäume schnetzeln. Vielen Dank für inzwischen sogar schon vier Likes. Is die nächste Hacke hiegange grad. Gesundheit. Gefunden. So, jetzt frage ich mich gerade, ob ich nicht einfach mitten durchhau. Aber ich glaube, ich mach das sogar. Ich schnetz mir da jetzt einfach gradaus durch. Wir müssen dann mal kurz baden gehen. Mir stingern jetzt. wär ganz cool. Wenn's des noch gäb, so en Automatik-Loot. Dät i ungemein feiern. Wo is Wasser? Sieh's nimmer, da is Wasser. Hey, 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 hey. Essen müssen wir. So, dann gehn wir uns einmal schnell waschen. So, gewaschen san wir. Ah, die Fichtenbeim kennen aber steh bleiben, da kriegst du nix zusammen, wenn du die Fichten umhaust. Antwort dir nachher. Falsch. Richtig, richtig, richtig. Dann noch ein bissel Fleisch rausbraten, was wir noch haben. Und dann schlafen wir eine Runde. Tag 3 beendet. Hoffentlich ist das Wetter halt besser. Schaut nicht so aus. Der will nicht umfallen. Lieber nicht. Fall. Für diejenigen, die das noch nicht kennen oder sich überlegen, das auch irgendwann zu spielen: Ein Ahornbaum bringt vier Rundholz ohne Schaufel, mit Schaufel fünf. Ein Fichtenbaum bringt drei Holz ohne Schaufel, also drei Rundholz. Eins, zwei, drei. Mit Schaufel dann einen vierten, weil wir dann den, wo is er? Stamm owwe mache kenne. Und eine Birke bringt zwei Rundholz, mit Schaufel drei. So allgemein informativ mal rausgehauen. Was der Grund für mich ist, dass ich viel lieber an so eine blöden Ahorn hinhacke, als an eine Birke oder eine Fichte. Und Fichten müssen aber trotzdem weg, weil Fichtendreck muss weg. Das mit den Steckern, die es dort so gibt, das hab ich net raus, was da, wenn's dann Baum entastest, kriegst du ja immer Stecker. Aber da weiß ich net, wie viel und warum und weshalb und Jetzt können wir einen Holzschuppen bauen, das ist doch sehr schön. Dann haben wir nicht ungefähr 100 Bäume fällen müssen. Ich hab immer diesen riesen Ahorn. Geht übrigens genauso schnell wie jeder andere Baum auch. Fünf Schläge mit der Steinaxt. Also heit ruckelt's bei mir schon aa. Jetzt grad is ganz schlimm. Kann es überhaupt nicht nachvollziehen, dass das schlimm ist. Es nervt mich. Da wundert's mich net, dass keiner zuschaut. Ich hoff, dass das bei euch net ganz so krass is wie bei mir. So, 124 Steine. 124 Steine sin 61 Messer. Mal schauen, wo sin mir eigentlich grad? Da sin mir grad. Mir laufen jetzt trotzdem da umme. Wie viel Rundholz haben wir? Aktuell 162. So, dann wird jetzt erst einmal gecraftet und zwar so. 62 Messer können wir hier drüber. Ach. 62 Messer sin 650 Taler. Pi mal Daumen. Ich glaub, es sin ungefähr 650 Taler, die wir jetzt da verdienen, wenn wir die komplett machen. Mal schauen. Während das jetzt passiert, geh ich schnell pieseln. Weil dauert ein wenig. Production technisch. Da bin ich wieder. Wie viel haben wir denn jetzt schon? 23 Messer haben wir jetzt schon. Immer noch ganz schön windig, hä? Ach. Ja, wunderbar. So, mal zu. Ich kann nirgendwo anders hinklicken, ohne dass der Sound verloren geht. 30 Messer müssen jetzt reichen, aber so. Gut, Werkstatt is auch fertig, aber wir sind nicht abgestiegen. Wir sind nicht aufgestiegen. Jetzt wird's ein bissel Laufarbeit, da können wir dann ein bissel schön Zeug sammeln, was am Boden liegt. Is ein bissel ätzend, weil's scheiße ausschaut und halt net schön is, aber es is halt so. Wenn jetzt dann der Holzschuppen fertig is, dann können wir Bretter machen und dann werden wir auch gleich das Dach von unserer Hütten upgraden. Das ist ein bisschen in die falsche Richtung natürlich. So, gib ihm. Hallo, Ladies. Hier. Oh, das war falsch. Wie heißt ihr denn? Blanca und Henrika. Da haben wir. Ja, ich hätte gerne den Namen der Nummern. Auf alle Fälle gehn mir jetzt einmal nauf. Weil da oben wird der Alvin sein. Irgendwo. Da ist der Alvin. Hallo Alvin, freut mich, dich kennenzulernen. Wer das lesen will, muss Pause drücken. Ich hab das alles schon gemacht. Deswegen lese ich das jetzt nicht. So, Alvin, ich hab deinen Stock. Schau her, mach das so. Sehr gut. Alvins Geschichte ist erledigt. Zumindest der allererste Teil. Und es wird Zeit, dass das Wetter besser wird. Das ist ja grausig. So. Unibos, wo bist du? Da ist Unibos, der kann nämlich auch gleich die Hungerkraft, wa? Hey, du! Zeig mir deine Ware. Und zwar darf der jetzt gleich mal, da haben wir die ganzen Messer, eins weniger, uns die Dinger verkaufen, genau. So. Jetzt haben wir 320 Geld. Lassen wir dabei stehen. Erst den Bogen, dann das Getreide. Journal. Alvin, auf den nächsten Tag warten. Sprich mit Sambor. Das verfolgen wir jetzt. Genau das. Da liegt ja überhaupt nichts. Oh Gott, ich hab schon wieder vergessen zum Trinken. Mal kurz schauen, haben wir da gleich noch eine Quest? Da drüben. Dann können wir noch mal einen Bogen und sammeln die nächsten Quests auch gleich ein. Sammeln die nächsten Quests auch gleich ein. Ich hab mir da heute noch was gekauft. Genau. Mal kurz im Wasser stehen bleiben. Dose aufmachen. Boah. Kaufen wir nimmer, schmeckt scheiße. Aber Hauptsache, ich hab gleich ein paar gekauft. Einen ganzen Stapel. So, wir brauchen die 8 übrigens. Dann klauen wir uns jetzt gleich noch ein paar Bretter. Es sei denn, der Typ steht vor seiner Hütte, dann wird es ein bisschen eng. Für Beeren bleib ich kurz stehen, wenn ich schon mittendrin stehe. Sammeln, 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 sammeln. Sammeln, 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 sammeln. Damit wir schön schnell aufsteigen können. ich immer ein bisschen vernachlässig, ist die Diplomatie, was aber total bescheuert ist von mir, weil mir mit der Diplomatie auch beim Einkaufen und Verkaufen später Unmengen Geld sparen können. Genauso wie mit dem Beerengesammel wir Unmengen Geld sparen. Ja, das ist klar. Ich wart schon die ganze Zeit darauf, dass wir Wölfe treffen. Aber noch habe ich nichts gehört. Weil ich's grad gesagt hab. Gib Gas. Was ich total krass finde bei diesen blöden Wölfen ist, dass die, wenn ich jetzt da reinrenne, mir einfach nachrennen. Bis ins Haus rennen die Bastarde mir nämlich nach. Und mit dir wollte ich reden. 1, 1, 1, 1. Und weil ich grad da bin, Alter, verkauf mir einen Bogen. Kruzifix, zeig mir deine Ware. Was kostet der Bogen? Kostet 140. Der Langbogen kostet 380. Aha. Aber wir brauchen noch Pfeile auch. Pfeile kosten 14 das Stück. Konn i dem nur was verkaffe, was richtig schee Geld bringt? Leder dad Geld bringe, Pelz dad Geld bringe. Federn daden Geld bringe. Die Speisemorcheln kann er haben, die brauch ich nicht. Mit Pilzen hab ich's gar nicht so in dem Spiel. In echt steh ich total auf Pilze. Wir kaufen einen Bogen. Und für den Rest vom Geld kaufen wir Pfeile, 13 Stück. Danke. Den setzen wir jetzt auf 8 und die Pfeile rüsten wir aus. Und weil ich weiß, dass da hinten Bretter liegen, gehen wir da kurz hin und nehmen die mit. Weil wenn er uns nicht sieht, wie wir hier stehen, ist alles gut. Und wir können inzwischen auch die gestohlene Ware verkaufen. Das ging früher nicht. Den Eimer brauchen wir. War da was drin? Nein. Da hat er was drin. Solange er uns nicht erwischt, ist uns das egal. Wo ist er? Ein ganzes Stück weg. Gut, dann können wir das auch mitnehmen hier alles. Ich glaube, das war's bei ihm, was wir mitnehmen können. Was wir hier... Nein, da sind noch ein paar Bretter. Die nehmen wir auch alle mit. Jetzt kommen wir vielleicht insgesamt auf 12 Bretter. So, dann wieder auf die Karte schauen, weil wir ja jetzt hier hin wollen, um weitere Quests einzusammeln. So. Die Richtung mal angegeben und dann gib ihm. Oh, wir haben ein neues Überlebensniveau erreicht. So. Schmerzempfindlichkeit ist die Temperaturtoleranz, also widerstandsfähige Vergiftung, mehr Gesundheit, weniger Nahrungsverlust. Das machen wir als nächstes. Und dann wird wieder gesammelt bis zum nächsten. Schee voll eisammeln. Essen. So, Essen. So, von dem ganzen Zeig, was da rumflagt, kann ma eh nie net genug haben. Boah, das ist krass heute. Also so geruckelt hat's bei mir noch nie. 320 Meter. 300. Ja, flagt nix mehr genau in der Linie. 250. Ja, jetzt wieder 200. Noch 200 Meter. Und ich lauf die ganze Zeit in die falsche Richtung. Ich bin doch doof. Warum sagt mir das denn keiner? Meine Güte. Dann können wir mal ein bisschen Diplomatie üben. Weil da hocken nämlich ganz fesche Burschen. Der Britzbor, der Oswald. Mit Britzbor können wir reden. Hey, hast du einen Moment Zeit? Ich komme gerade von der Feldarbeit zurück. Das finden wir voll toll. Hast du einen Moment Zeit? Ich muss das mal ausmachen lassen. Ich weiß nicht, wie du für Klatsch und Tratsch stehst, aber das fandst du gut. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Da kommen die meisten gut mit klar. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Vier. Drei. So. Ida. Ida kauft und verkauft. Zeig mir deine Ware. Ei, Federn und Tierfutter. Wir verkaufen dir die zwei Messer, die geklaute Axt. Wir haben noch mehr geklaut. Das geklaute Kraut. Das geklaute Brennholz. Die Bretter nicht, aber die geklauten Federn. Das geklaute Leder. Den Weidenkorb. Den Weidenkorb. Das werden wir auch machen. Wir werden Weidenkörbe produzieren. Drei, danke. So, jetzt aber dann auf. Da können wir dann Gickerl kaufen. Was wir auch machen werden, alloa schon wegen die Federn. Un natürlich wege die Eier. Eier san essbar, Essen is gut, is nötig, braucht ma viel. Un unsere Jäger, die wir dann später haben werden, san net die produktivsten, sag ich mal. Es ist keiner der produktivste von denen, die wir anstellen am Anfang. Sagen wir es mal so. Ich hoffe, dass sich das noch ändert, dass die alle produktiv genug werden, dass sich diese Siedlung, die wir da errichten momentan, oder wo wir jetzt angefangen haben wieder, komplett selbstständig verpflegen kann. Das heißt, sie machen selbst ihr eigenes Brennholz, was brauchen, wovon sie viel brauchen, und sie kümmern sich komplett ums eigene Essen. Und ich muss mich bloß drum kümmern, dass genug Steuern zahlt werden. Und dass alle soweit zufrieden sind. Fleißig sammeln, sammeln, sammeln. So, jetzt stimmt aber die Richtung wenigstens und jetzt sind's dann gleich wirklich nur 280 Meter. Das hört sich nicht gut an. Oh, ein Wisent, das hauen wir jetzt gleich zusammen. Alle tot um. Drei Pfeile, ein Wisent. Das können wir uns auch gleich mal merken. Häuten, und dann müssten wir auch die drei Pfeile zurückbekommen, weil wir haben dreimal getroffen. Vier Pelz, drei Leder. Aber von den Pfeilen stand da nichts. Das ist nicht so toll. Das heißt, wir müssen schauen, dass wir Pfeile selber produzieren können. Das ist dann aber die Quest im Sommer, glaub ich. Wir haben schon wieder über 700 Stöcke. Wenn wir unter 100 Meter sind, dann machen wir schnell ein Lagerfeuer und hauen uns hin und schlafen da. Genau, so. Hier net. Wir müssen erst mal unser Fleisch kochen. Fleisch braten. Freut ihr euch schon auf die nächste Grillsaison? Na, jetzt der Frühling ist soweit vorbei. Ich freu mich wahnsinnig auf die nächste Grillsaison. Wir kaufen uns nämlich einen neuen Grill. Und da freu ich mich schon sehr drauf, den einzuweihen. So, schlafen. Die haben viel Beeren um sich rum. So, jetzt schauen wir mal, wer hier die Aufgaben für uns hat. Das ist links. Die Madame. Verzeihung. Kann ich dir bei etwas helfen? Bin durstig und mir fehlt die Hauptzutat für mein Lieblingsgetränk, Beeren. Klar, habe ich welche gesehen. So. E. Hier sind deine Beeren. Bis zum nächsten Mal. Da haben wir jetzt vier Äpfel gekriegt. Das ist doch schön. So, wer hat hier noch eine Aufgabe? Da niemand, aber wir können schon wieder mit den Leuten schwatzen. Die Roberta zum Beispiel. Hallo, Roberta. Hey, hast du einen Moment Zeit? Hast du die Adeligen gesehen? Das findest du scheiße. Okay. Roberta möchte nicht über Adelige reden. Tybalda. Hey, hast du einen Moment Zeit? Ich bin kürzlich in die Jagd eingestiegen. Das findest du nicht so toll, aber es ist auch nicht abwertend. Hey, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hey, hast du einen Moment Zeit? Ich komme von der Feldarbeit zurück. Das findest du auch besser. Und dann war's das wieder. Richtig, jetzt können wir hier drüben noch mit dem da reden. Der hat nämlich eine Aufgabe für uns. Kann ich dir bei etwas behilflich sein? Ja, mach ich. Ich möchte wissen, ob ich jetzt schon gewonnen hab. Zack, 100 Münzen gekriegt, weil ich die ganze Zeit schon Holz. So, das Lebensmittellager haben wir jetzt auch schon freigeschaltet, aber sonst noch nichts. Der Typ verkauft was. Das schauen wir uns an, was er verkauft. Kohlsamen, Kohl, Dünger, Tierfutter, gut zu wissen. Wobei ich mir eine Liste gemacht hab, welcher Händler was verkauft. Ich kann's mir bloß nicht merken. Hast du einen Moment Zeit? Ich komme gerade von der Feldarbeit zurück. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Tschüss. So, dann schauen wir auf die Karte. Dann haben wir hier nämlich keine Aufgabe mehr. Dann können wir jetzt wieder hier runterlaufen. Welchen folgen wir gerade? Das ist sehr gut. So, Technologie, Ressourcen. Wir schalten auf alle Fälle gleich die Schaufel frei. Das ist Pflicht. Zurück. Nein, hier rüber. Jagdhütte. F. Nicht genug Technologie. Da haben wir noch nichts. Da haben wir auch noch nichts. Und das. Oh, jetzt habe ich Mehl erworben. Das wollte ich gar nicht. Fuck! Scheiße, das wollte ich überhaupt nicht. Naja, egal. Werkstatt. Wir werden dann hier den Korb mitmachen, den hölzernen Teller. Also nach und nach werden wir sowieso alles freischalten. Dad ich jetzt einmal behaupten, weil irgendwie wird das schon Sinn haben, dass es das gibt, das Zeug. So, das ist diese Richtung. Und wenn du schon da stehst, dann rede ich mit dir auch noch. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Du magst gar nicht über die Arbeit reden. Okay, du blöde Kuh. Selber schuld. Und dann gehen wir wieder sammelnd spazieren. Das werden wir jetzt noch schaffen an dem Tag, dass wir da unten ankommen. So. Ich möcht auch schauen, dass mer dann in Zukunft, wenn mer da weiterspielen, immer pauschal sagen, mir spielen fix 5 Tage oder so, in denen mir die Siedlung weiterbringen. Dass man sich darauf einstellen kann, dass das immer gleich lang dauert, dass jede Folge gleich lang ist und so weiter und so fort. Weil bei mir ist es so, dass ich die Zeit brutal gern vergiss, wenn ich da drin bin. Aber wer von euch Zockern kennt das nicht? Dass mir dann schauen, dass mir einen festen Plan haben. Also ich hab gern einen festen Plan. Man mag's mir nicht anschauen und die Leute, die mich kennen, mögen's nicht unbedingt wissen. Aber ich hab schon gern ein geplantes... Herrgott, geil. Bin ich schon wieder so weit? Oh nein, aber ich hab kein Gickerl gehört, sondern einen Fuchs, dem ich jetzt gerade in den Kopf schieße. Und deswegen rennt das Reh weg. So, einen Fuchs haben wir geschossen. Den können wir übrigens auch fressen. Für jeden, der da draußen jetzt umeinander zicken tät oder so, wir verwenden so ziemlich alles von diesen Viechern. Bin auch absolut pro alles verwenden. Bei mir gibt's nix, was nicht auf den Teller kommt. Bin der Meinung, man kann alles fressen, was einmal gelebt hat. Weil ich dazu sagen muss, ich friss auch nicht jeden Tag ein Fleisch. Also, ich friss auch einmal ein paar Tage lang bloß Salat oder so. Bin sogar sehr pro gesünderes Essen. Als Kind hab ich zum Beispiel mehr Gemüse gefressen wie Fleisch. Das hat sich dann irgendwann einmal gewandelt. Da hab ich dann angefangen, sehr viel Fleisch zum Essen. So, jetzt können wir ein bisschen hinauf. Durchs Wasser kann man eigentlich, wir könnten noch was essen schnell. Wir haben ja noch ein bisschen vor uns. So, wir haben jetzt wie spät? 19 Uhr haben wir schon wieder. So. Das heißt, wir laufen jetzt da in die Stadt ein und dann machen wir Pause. Und dann machen wir um 9 sowas machen wir dann weiter. Da starten wir dann nochmal durch. So, wir treffen uns jetzt noch mit dem Unigost, der da irgendwo sein muss. Ich glaub, der ist wieder in seiner Hütte. So, genau. Zack. Spiel speichern. Stream. Nein, das meinte ich nicht, das meinte ich. Und dann Stream neu. Ja, ja. So. Dann muss ich da her. Die Musik können wir nebenbei anmachen. So, bis dahin war's mir eine Freude. Ich hab einen wahnsinnigen Spaß an dem Spiel. Mir macht das eine Fetzengaudi. Mi dad's gfreien, wenn's ab 9, sowas um den Dreh, 9, 9:30, starten wir nochmal weiter, mit von der Partie wart's. Ich tu jetzt ein bisschen Zeit mit meiner Frau verbringen, der gemütlich mit ihr Abendessen. Heit machen wir unsere Brotzeit. Da ist nix groß dahinter. Wir haben ein paar Semmeln geholt und dann halt machen wir einen Salat dazu und dann ist das okay. Mi dad's gfreien, wenn's nachher vorbeischaut. Ja, das war's schon. Ha. Derweil wünsch ich euch einen schönen Abend und pfiat euch, bis nachher. Bleibt's gesund, genießt euer Leben, habt's bloß eins, das darf ich nicht vergessen.